Fahrzeugbelegungen bzw. Lokomotivfahrten. Halten Sie bitte einen Sicherheitsabstand von 200 Meter ein. Kinder dürfen sich im Gleisbereich nur unter Aufsicht von Erwachsenen bewegen. Den Anweisungen des Lok- und Aufsichtspersonals ist unbedingt Folge zu leisten. Dampflokomotiven, die dann bei der Parade dabei sind, fahren jetzt bis ganz hinter und kommen dann an den E-Lokomotiven vor und verschwinden dann hier drüben auch zur Parade. Also die Loks fahren jetzt bis ganz hinter und kommen dann dort an den E-Lokomotiven vor und fahren dann nach der Parade. Weil die Schwellen sind lang und der Schotter, der ist noch relativ trittfest. Und wie gesagt, der kürzeste Weg über eine Schiene ist der rechte Winkel und bitte nicht auf die Schienenköpfe treten. Und wie gesagt, bitte Vorsicht, dass wir so Vorsicht an den Fehlermotiven, weil Dampfloks über die Paradestrecke sind unterwegs. Und am Dienstag auch Vorsicht, machen wir dann auch zusammen. So, 52, 81, 31 ist unsere Scheibe. Bitte drehen Sie zurück. Die Lokomotiven stehen über. Drehen Sie bis auf Kreuz. So, vorne an der Paradestelle, bei Dampfloks, dann vor. Fahrzeuge bei uns vorbei sind. Dann irgendein Personenunfall war, so eine Veranstaltung
So, jetzt kann man da hinten wieder zügig die Gleise überschreiten Richtung Paradestrecke und als nächstes werden dann hier in einem größeren. Da steht ja dran, Dieselpower. So, dieser Verbund fährt jetzt auf bis ganz hinter und setzt dann an die Loks wieder um Richtung Paradestrecke. So, wie gesagt, für die Besucher, die neu dazugekommen sind und nicht wissen, wo hier Chemnitz Hilbersdorf die normale Strecke ist, hier hinten am Gastfahrzeuge selber drauf. So, das war wie gesagt die zweite V60 Eigentümer die Riss GmbH und die hat sie wieder fast im Originalzustand farbmäßig zurückversetzt. Nun werden die Lokomotiven eine Nummer größer. Hier kommt jetzt die Lokomotive der Baureihe V100. Die sind sehr tiefer. Lokbaureihe
einzigen Lokomotiven dieser Baureihe hier nach angereist. Das meine ich mit Jaulen, weil er das so lang ziehen kann. Rido!
So, werte Besucher, das war jetzt die Vorbeifahrt der 03 und damit der letzten Dampflokomotive. Und ich glaube, alle Kämpfer hier in Chemnitz haben die trotz des schlechten Wetters von Ihnen einen Applaus verdient.